Ich mach e kleine Wanderung für zwischendurch. Geht schon mal. Das halt die fit. Der Camper Trail. Pass auf, der Trail. Und, was meenst du? Sollte mich weiter umsehen. Ja, was haben sie denn da? Wart einmal. Da irgendwas? Nicht der Plan, oder? Was soll das sein, schön? Ein Container? Ein Container da draußen? Cem Baby, bist du da? Da geht's hin, gibt da irgendwann. Die 7 und die 8. Ja, Gießkann brauchst, gell? Wenn du wandern gehst. Da mach ich ein Foto. Bei Merv. Diesen Krempel da rein, oder? Das brauchst du auch nimmer. Die Nachricht kennen wir schon. Das haben wir auch. Und die brauchen wir noch. Der Käferzapper, den braucht er. Oh, Scheiße. Der Nitty-Code. Achtstellig. Die 7 und die 8 hab ich schon. Mit der Gießkann? Eine Güte. Geht da noch links, Annik? Das funktioniert auch nicht. Aber das funktioniert ja gar nix. Da im Wald. Ich geh weiter da hinten. Zum Scheißhaus. Moment. Zwei Zahlen. Die 1 und die 2 mal. Vier fehlen mir noch. Water. Aber das ist zu, natürlich. Wie meistens halt. Mit dem richtigen Werkzeug. Da ist ein Schloss, selbstverständlich. Und die Bumskammer da? Hör zu. Könnte man öffnen, wenn man die Kombi weiß. Aber die weiß der Ethan nicht. 4 und 3. Die Hände zu groß und das Hirn zu klein. Mit der Gießkann. Einig. 6 un 5. Die Zahlen hab ich. Es geht nik. Was geht nik? Geht nik, gibt's nik. Gut, ich bin überzeugt, da geht nix. So, pass auf. Den Code brauch ich da. Hey, die 7 muss in dem Viereck sei. Un die 8? Die 1 in dem Viereck, spielt des a Roll? Bleibt die 3 noch. Wobei, es geht nik. Die 3 müsste da drin sei. Safe fix. Die 3. Wenn ich 8 da rein tu. Die 2 da rein. Die 4 un dann sagt er noch 6 un 5. Un? Nix was. Was is der Plan? Ja, kann ich nik lösen? Ja, nik. Der Hinweis auf den Picknicktisch. Welcher Hinweis? Wo is denn ein Hinweis? Den? Die 7 un die 8. Aber es passt nik. Die 7 da, die 8 da uff. Kapierst du des? Ich kapier's nik. Die 7 da her, die 8 da her. Un des passt, des is dei Ernst? Freunde, unlogisch. Aber a Zangel hab ich, immerhin. Ich glaub, die Dinger darf recht schnell gehen, oder? Mit a bissel Mühe. Mit der Spitzzang gehn mer zum Fenster. Wobei, geht da was? Jawohl. En Schlauch hab ich ja. Un mit der Zang kummt so eine. Aa nik. Mit em Schlauch. Aber da drin im Schuppen. Imbusschlüssel. Der Sechskant, wo brauchst denn den? Sechskant? Nein. Ein verschlossener Mülleimer. Hot do den gsehn? Der Müllkibi, wo war denn der? Ja, das is Mülleimer, möcht ich behaupten. Do, der liegt schön. So, da gibt's jetzt, oh Gott. Ein Rätsel. Wo is der Plan? Nein, wart einmal. Der geht auch links und rechts, gell? Ich mag fast behaupten, ich muss die drei Dinger da freischalten. Aha. Der klang nämlich schon. Aber es geht wieder zu. So, den kann ich jetzt bis dahin mache. Die Tür bleibt offen. Dann kann ich den verschieben. Nummer 2. Fehlt grad die Tür da. Ja, fehlt grad die Tür da. Man müsst den einen wegkriegen. Dann geht er noch rum. Scheiße. Geht mir so ähnlich wie bei Dracula. Den krieg ich noch recht nicht um. Das stimmt noch, gell? Das hängt. Es müsste mehr nach rechts oder so. Wenn möglich. Bumm, lös auf. Hätt das war der Plan gewesen. So, da kriegen wir jetzt einen Key. Und? Möcht er einen Apfel haben? Nicht gut. Der Key, wo kann der passen? Restroom. Bumm, ab zum Scheißhaus. Hey, du hier, do gemütlich. Ui, zusammengeschissen, gell? Abseits des Hauptweges. Und wer scheißt da? Verstopft, typisch. Alles zugeschissen. Mit einem Werkzeug. Fix, ich hab kein Werkzeug. Alles, was du hast, schmeißt er weg. Der Schlauch passt da hin. Aber es läuft da nix. Die passt da her. Und? Da nix. Zum Geräteschuppen, warum? Geht da was? Der Geräteschuppen. Oh Gott, mir gut hergefallen. Ich hab's doch fotografiert, oder? Nein, hab ich nicht. Warte mal, marsch zurück. Ja, das war ja ein Hinweis. Die schau ich gar nicht. Die ohne Blume da. Gibt da mehr Unterschiede? Aber was ist mit den anderen? Siehst du die Blume? Ich seh doch keine. Ah, das kann man dran, sagt mir ja nix. Ja, pass auf, Buam. Auf der Eins. Der da. Nummer 2. Der ist der dritte. Der ist der zweite. Nummer 4. Und Nummer 5. Die, wenn er gleich gesagt hätt. Auf der Eins, die Blume mit vier Eckern. Sag ich mal. Die passt, oder? Auf der Drei mit sechs Eckern. Des waren viere, passt a. Und? Passt, Nick? Bumm, et passt. Im Geräteschuppen. Brecheisen. Des springt di direkt a. Mehr braucht er nik. Liegt nik. Ja, bin ich grad einer wegen dem Brecheisen, schön. Der hat sich vor sich. Einen Hammer brauch ich a nik, oder wie? Und en Loader natürlich. Ja gut. Mit dem Brecheisen. Kimm ich do eini? Oh, Scheiße. So, dann mir sagen, die Suppe lauft von links nach rechts um. Oh Gott, des Blaue a noch. Rot auf rot, blau auf blau. Die Roten, oh Gott, wie moin des? Derf des gemischt sei? Oder möcht er rot-blaue haben? Also lösen kemmer, gell? Ja, so, es muss blau sei, oder? So, des do drunten. Ich hab mich so bescheuert. Des geht ja nik aus. Un was sagt er dann? Theoretisch kimmt bis um, oder? Er kimmt nix. Es hackt hier, dät ich sagen. Ja, des muss rot sei. Geht aber über auf blau schun. Hast du en Plan? Ich hab keinen mehr. Aber bumm, es läuft. So, mich an erinnert. Also, Gießkann hab ich. Brauchst du den Schlauch noch? Nimmer. So, dann tick ich die jetzt mit der Loater. Wo braucht das Wasser? Eine Pause kann man mal hauen. Ja, pass auf. Mit der Leiter zurück zum Picknicktisch. Der Zepper. Da klau ich die Batterie, gell? Und dann? In der Toilettenkabine. Komm, mir drei da durch. Ja, haut die Toiletten zusammen. Moment. In der Toilettenkabine mit Nummer. Möcht ich durchschwommen? Moment, Batterien leer, macht nix. Ein Profi wird dabei gehen. Ganz klar. So, da kriegen wir jetzt einen Kompass. Tun die da drin. Den Spuren folgen. Gut. So, dann müssen wir dann noch den Spuren folgen. Und dann pausieren wir. Ethan, 45 Grad hast du gemeint. Dann findest du hie. Wahrscheinlich verlaaft er sich, oder? Wie ich ihn kenn. Hey, du hier. Ein Zelt im Wald. Hat aber schon mal bessere Zeiten gesehen. Also die Park Rangerin is fort. Dät ich sagen.